Der Tag geht zu Ende. Die kleine Eule ist müde und möchte schlafen. Doch da hört sie ein seltsames Geräusch. Na nun, was kann das sein? Das ist ja ein Zirkus. Die Zirkustiere sind auch müde und wollen schlafen. Machst du die Lichter aus? Die Zirkustiere sind auch müde und wollen schlafen. Schlaf gut, Elefant. Schlaf gut, Elefant. Schlaf gut, elefant. Gute Nacht, liebe Schlange. Gute Nacht, liebe Schlange. Gute Nacht, liebe Schlange. Schlaf gut, liebe Fisch. Schlaf gut, liebe Schlange. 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 Schlaf gut, lieber Löwe. Schlaf gut, lieber Löwe. Schlaf gut, kleine Affe. Schlaf gut, kleine Affe. Schlaf gut, kleine Affe. Schlaf gut, kleine Affe. Au, au! Gute Nacht, liebe Hase. Gute Nacht, liebe Hase. Gute Nacht, liebe Hase. Gute Nacht, liebe Flöhe. Gute Nacht, liebe Flöhe. Gute Nacht, liebe Flöhe. Schlaf gut, lieber Seehund. Jetzt schlafen alle. Und unsere Eule? Psst, die schläft gerade ein. Sie träumt, bestimmt vom Zirkus. Na, dann ist es auch für dich höchste Zeit schlafen zu gehen. Gute Nacht. Und vergiss nicht, das Licht auszumachen.